Nimm bitte eine bequeme Sitzhaltung ein. Richte dich möglichst entspannt innerlich auf, so dass du wie eine Kerze bist, wie eine schöne Blume, wo ganz aus der Leichtigkeit von innen aus sich kann strecken und dabei die Hände im Schoß kann entspannen, die Schultern sich können entspannen und der Kopf sich ja wie balanciert auf dir, auf deinen Schultern. Die aufgerichtete Körperhaltung, wo du auch tief atmen kannst, wo der Atem frei fließen kann. Wo du deine Sitzhöcker fühlst, auf der Erde, deine Füße vielleicht auf der Erde, entspannst. Und nimm ein paar tiefe Atemzüge, in denen du mit jedem tiefen Ein- und Ausatmen noch mehr in dir ankommst, noch mehr in deiner Klarheit und Lebendigkeit erwachst. Mach dir bei jedem tiefen Einatmen bewusst, dass du in der Gegenwart bist und alles andere jetzt nicht wichtig. Die Vergangenheit ist vorbei und ist nicht wichtig. Die Zukunft ist noch nicht und ist auch nicht wichtig. Und das, was sich in der Welt bewegt, ist jetzt auch nicht hier und jetzt bei dir und somit für deine Meditation auch nicht wichtig. So atme all das aus, besinn dich auf die Gegenwart, besinn dich ganz auf dich. Und lass die Atem so fließen, dass es für dich angenehm ist, dass er tief strömt durch dich, so dass du mit jedem Atemzug die lebendig erlebst und neue Kraft tankst, neues Leben, neues Wunder aufnimmst und der vergangene Moment, der vergangene Gedanke ausatmest, weil er vorbei ist. In dieser Einfachheit vom Moment besinn dich auf das Schönste, was es in dir gibt, auf die Liebe, auf das gute Gefühl, das du in dir trägst. Und lass dich vom Gedanken inspirieren. Ich bin Liebe. Lass dir von diesem Gedanken ein gutes Gefühl geben. Und all die Liebe, die du so sehr brauchst für dein Leben, die dir so viel Kraft gibt, Vertrauen und Sicherheit, schöpfst durch das Lächeln, das du in dir fühlst, durch die Besinnung. Nimm die Liebe wahr, die durch dich fließt, denn deine Seele ist Liebe pur. So atme die Sorgen aus, atme jegliche Gedanken aus und fokussiere dich auf das liebevolle Empfinden in deiner Brust, auf das Herzenslächeln, auf das gute Gefühl. Und komm mit jedem Atemzug noch ein bisschen mehr in deine innere Ruhe, Entschleunigen von deinem Leben. Und klink dich ganz bewusst aus der Zeit aus. Gang in deine innere Unendlichkeit. Erlebe deine innere Fülle. Und fühl die Unendlichkeit vor Liebe, die durch dich fließt, denn du bist schon immer Liebe gewesen, wirst stets Liebe sein. Und bist durch deine göttliche Seele mit all dieser Liebe, die in der Welt ist, in jeder Seele, genauso wie in der Mutter Erde und in der himmlischen Schöpfung verbunden. Liebe verbindet dich. So lächle jede Zelle und verbinde dich mit jeder Zelle. Entspann dich in deinem Körper, entschleunige in deinem Körper. Fühl, dass die Liebe jede Zelle mit jeder Zelle verbindet und ein Wunderwerk, eine göttliche Ordnung und Harmonie hat. Atme Liebe ein und atme Liebe aus. Und lass den Sauerstoff von der Liebe gestärkt und programmiert in jede Zelle strömen, sodass du in jeder Zelle ankommst, deinen Körper ganz beseelst. Und so sag dir ganz bewusst, mit deinem schönsten Lächeln, das du in deinem Herzen hast: Ich bin Liebe. Ich bin Licht. Göttliche Kraft und Ordnung erfüllt mich. Und so lass der Frieden, der in deinem Herzen schlägt, noch grösser werden. Wie ein Licht, das aufgeht, wie eine Sonne, die aufgeht in dir, am Horizont. Und spür, wie das Friedenslicht sich mit deinem Herzschlag verbindet. Und lächle in die himmlischen Höhen und bitte: Liebe, lichtvolle geistige Welt, ich bitte um göttliche Heilkraft, um vollkommene Gesundheit, Harmonie und Ordnung in mir. Ich bitte es für meinen Körper, ich bitte es für meine Seele, für meinen Geist. Und danke dafür. Und so stell dich ins Licht und empfang den Lichtfluss aus der himmlischen Höhe, dass du erlebst, wie im Himmel oben, wie die Sonne, die anstrahlt, die Wolken auf die Seite schiebt und eine Lichtdusche sich über dir gießt. Über dies Haupt, die mit jedem Atemzug reinigt, deine Augen klärt, erhellt. Und das Licht auch in dich fließt durch dein Kronenchakra und sich durch die Liebe, die in dir strömt, in jede Zelle fließt. Und du besinnst dich ganz darauf, auf göttliche Ordnung, vollkommene Gesundheit in dir. Atme das göttliche Licht ein, die frische Energie, und atme alles andere aus. Lächle in deine Organe, denn das Licht fließt dort her, wo deine Aufmerksamkeit hergeht. Und so lenkt das göttliche Licht und die heilende Kraft mit deinem Lächeln in deine Organe, deine Verdauung, deine Leber, die Galle an deiner rechten Seite. Lächeln Sie die Organe an der linken Seite, Milz. Und gang vom Magen aus weiter runter Richtung Dünndarm, Dickdarm und lächle einfach in die Gegend. Spür, wie das Licht sich über deine Beine ausbreitet, bis in deine Zehen fließt. Lächle deine Wirbelsäule am untersten Ende, wo das Steißbein ist. Schick das Licht dort her und erlebe, wie es aufsteigt, Wirbel für Wirbel, wie eine Schlange sich schlängelt, jeder Wirbel wie ein Lichtschalter angeht, erhellt wird und so über die Nervenbahnen sich ausbreitet in deinem ganzen Körper, sich über deinen Rücken ergießt, über deine Nieren, über deine Schultern strömt in warmen, fließenden Wellen, über deine Arme bis in die Fingerspitzen. Zurückströmt Richtung Brustraum. Dein Herz leuchtet in dieser Wärme, in dieser heilenden Kraft Gottes. Dein Nacken und das Licht, das in deinen Schädel hineinströmt, bis vorne in die Stirn. Und stell dir das Licht, das weiße, warme Licht, ruhig in deinem Stirnbereich vor. Und fokussiere dich auf «Ich bin Freude», «Ich bin Glückseligkeit». Und geh ganz in die Freude hinein, die du in dir kannst aktivieren, während deine Aufmerksamkeit auf dem weißen Licht in deinem Stirnbereich ruht. Vielleicht wird die Stirn wärmer, kribbelt und es entsteht sanfter Druck. Nimm dir Zeit dabei. Fühl die Freude. Lächle in deinem schönsten Lächeln, das du in dir trägst. Während deine Aufmerksamkeit immer noch in deinem Stirnbereich ruht und das Licht dir vorstellst, wo in deiner Stirn fließt, wärmend und so auch dein dritte Auge öffnet, dich noch weicher macht, noch klarer in dir. Und mit dieser Freude und diesem Lächeln schickt das Licht Neues in den ganzen Körper und vielleicht fühlst du einen Bereich, was besonders Neues, wie ein Schwamm aufnimmt. Wie das Licht fließt, dich stärkt und jede Zelle reinigt. Und du alles andere ausatmest. Mit dem tiefen Atemzug in dir ruhst, denn je ruhiger es in dir ist, je friedvoller und entspannter, umso mehr fließt das heilende Licht Gottes durch dich, fließt auch in tiefe Ebenen, ins Unterbewusstsein. Stärkt mit neuem Vertrauen, mit Frieden, mit Ordnung in dir und Harmonie. Und so bekommt auch dein Hormonsystem neuen Energieschub, gleicht sich aus. Nimm es einfach dankbar wahr und lass es geschehen. Und ganz mit dir verbunden. Besinn uns auf den Heilungssatz: Ich bin Liebe. Einfach dankbar für die Liebe, für das Licht, das durch dich fließt. So selbstverständlich, heilend, dir die Kraft schenkt, die du brauchst. So fühl dich ganz gestärkt und erlebe das Licht auch in deiner Aura, leuchtend hell, wo auch wie eine feine Schutzschicht ist um dich, nur Lichtvolles und Sinnvolles du an dich, zu dir hinein kann fliessen, dich kann erreichen und alles andere du nicht in Resonanz bist. Spür, dass dir das Licht und ein Schutz und Segen ist, wo dich begleitet durch die neuen Tage. Und lass dich ganz auf Dankbarkeit ein in deinem friedvollen Herz. Fühl auch, wie du deinen eigenen Körper, deine eigene Seele und deinen Geist darfst stärken, dein Immunsystem, Was du zusätzlich tun darfst. Durch liebevolle Taten, liebevolle Ernährung, Bewegung, durch liebevolle Gedanken. Fühl, wie dein Atem eine heilende Kraft ist, dass du mit jedem Einatmen neue Lebendigkeit, neue Gesundheit einatmest und alles Vergangene, jegliche Anspannung ausatmest und dieser Atem auch durch dein Leben trägt. Du bist mit deinem Atem verbunden und somit auch mit göttlicher Kraft. Du bist mit der Liebe in deiner Seele verbunden, also auch mit himmlischer Liebe, Schutz und Segen. Die Besinnung, das Gefühl, drehst du in dir. Lächelst in tiefer Sicherheit. Mit Vertrauen in die Welt, in deinen neuen Tag, in dein Leben. Und wenn du bereit bist, dann komm auch zu dir zurück. Streck dich. Öffne die Augen. Sei wieder ganz bei dir. Und freu dich. Denn es ist schön, dürfen auf der Erde zu sein. Freude und möge Dankbarkeit und die Freude dich durch dein Leben tragen und die Liebe in deinem Herz dein Kompass sein, deine Kraftquelle, deine Inspiration.